Wir machen jetzt eine Deutschlandrunde. 10 Sekunden habe ich Zeit pro Runde und ich darf mich nicht bewegen. Es könnte alles wirklich komplett in die Hose gehen. Let's go. Jetzt bin ich aber gespannt. Jetzt bin ich aber. Oh mein Gott, das ist Petite Fleur Grüvel. Das ist in der Nähe. Das ist in Cologne, irgendwo in Köln. Ah, scheiße, in Bielefeld. Wer lebt denn in Bielefeld? Scheiß drauf. Nochmal, Autobahn irgendwo. Unmöglich, das rauszufinden, aber gib mir Norddeutschland-Vibes um Berlin rum. Hier. Bitte, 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 bitte. Oh mein Gott, das ist es doch! Es gibt Berlin-Vibes und ich bin da. Ich bin da. Es war in Berlin. Es war 7,7 Kilometer daneben. GG's, Baby. 10 Sekunden Zeit. Na, nächste Runde. Uff, das gibt mir auch Berlin-Vibes. Ich sag, wie es ist. Berlin. Berlin im Osten. Friedrichshain. Treptow. Ja, okay, perfekt. Dortmund, Digga. Dortmund sieht aber sehr, sehr, sehr hässlich aus. Es tut mir leid, Dortmund, aber es sieht hässlich aus. Nächste Runde. Oh, wo geht der Zug so durch? Keine Ahnung, ich kenn Deutschland zu schlecht. München. Oh! Nein, ich hab falsch gedrückt. Es war in Hannover. Ja, Hannover auch ganz, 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 ganz hässliche Stadt. Weiter geht's. Autocrew. Essen. Essen. Oh, wieder Dortmund. Was soll das mit Dortmund? Ja, okay, wir machen noch eine Runde. Wir müssen noch eine Runde machen. Nochmal. Mega. Hier, Schuhhaus. Nein. Atelier, nein. Osten. Leipzig. Ey! Oh mein Gott, nein! Nein! Ich wollte Leipzig klicken! Nein! Das gibt's doch nicht! Ich war mit dem Mauszeiger drauf! Ja, verpisst euch mit Omegalul! Nächste Runde. Scheiße. Oh, das ist nicht Berlin, oder? Parkschein? Ich mach Dortmund. Scheiß drauf. Oh, wenn das Berlin ist, dann. War das Köln? Es war Köln? Yo. Es ist wirklich eine absolute Frechheit, dieses Spiel. Oh, hier können wir es rausfinden. Bedarfsonline. Chemnitz? Nein, es ist das Osten? Leipzig? Ja, das war besser. Besser. Das war ein bisschen besser. 83 Kilometer daneben. War schon ein bisschen besser. Jetzt zeige ich euch wirklich, wo der Hammer hängt. Ich wohne ja in der Schweiz und ich bin ein absoluter Schweiz-Pfeifett. 10 Sekunden in der Schweiz. Hier. 4,6 Kilometer daneben. Das ist die Runde. Das ist die Runde. Das ist die Runde. Jetzt bin ich warm. Wo ist Kreuzlingen? Wo ist das? Wo ist das? Ich hab doch geklickt! Ich hab doch geklickt! Verdammt nochmal! Verdammt nochmal! Ich hab doch geklickt! Ah! Nächste Runde. Ist doch kein Problem. Okay. Unmöglich. Basel. Nächste Runde. Hey, bitte gönn! Ich muss jetzt letzte Runde, Chat, letzte Runde. Feuer. Ich glaub, das muss im Aargau sein. Ich habe einfach nicht geklickt. Ich habe extra nicht geklickt. Ich glaube, es geht ein bisschen besser bei deutschen Städten, weil da kann ich mich ein bisschen besser aus. Oder da ist die Chance ein bisschen größer, dass ich was rausfinden werde. Bitte gönn. Jetzt, Chat. Ja, okay, schwarz, schwarz, Black Screen. Ich kann nicht lesen. Ich habe noch 6 Sekunden, kann nicht lesen. Ja, okay, scheiß drauf, das ist im Süden, bitte. München, gönnt doch München. Okay. Immerhin, es war da in die Richtung. Es war in Passau. Okay, es war in die Richtung. Fair enough. McDonald's? Oh mein Gott, das muss man doch wissen. Brandenburg. Ah! Oh mein mein Gott, ich hab doch geklickt noch bei Brandenburg. Scheiße nochmal. Ah, Mann. Dresden wieder. Das Dresden. Das Dresden. Oh mein Gott, jetzt bin ich da. Jetzt bin ich da. Ich war noch nie in Dresden, aber 1,2 Kilometer daneben. Das ist es, Baby. Das ist es, Chat. Hauptbahnhof? Wo? Bad Dings, das müsste Stuttgart? Nein, ist falsch. Falsch. Oh mein Gott, okay, nein. Oh mein Gott, nein. Nein. Oh mein Gott, das ist wirklich. Weiter entfernt kann es gar nicht sein. 621 Kilometer daneben. Die letzte Runde Städte Deutschland. Wünscht mir Glück. Köln, Hauptbahnhof. Oh, Baby! Das ist es doch. Jetzt habe ich schnell rausgefunden, oder? Ja, ich war da schon. Ich war da schon. 111 Meter daneben. Ich war da schon, aber ey, Digga, das schiebt anders. In 10 Sekunden das rauszufinden, das schiebt ganz anders, Digga. Nice, Baby. Nice, nice, nice. Woo, Baby. Nächste Runde. Oh, was ist das denn? Palmengarten? Berlin? Nein, Dresden? Nein, Düsseldorf? Essen. Oh, Frankfurt. Frankfurt am Main. Frankfurt. Ich denke nie an Frankfurt. Dresden, Magdeburg, Hamburg, Wedding. Das ist Berlin. Berlin, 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 Berlin. Ah! Yes, Baby. Yes. Es war Berlin. Es war Berlin, Digga. Jawohl, Baby. Das ist die Runde. Das ist wirklich die Runde. Nochmal weiter. Saturn, Burger King, Rewe. Das sollte man kennen. Chemnitz, Halle. Dresden wieder. Oder Leipzig? Leipzig. Ist es Leipzig gewesen? Ich habe noch korrigiert und es war Leipzig, Digga. Jawohl, das ist die Runde. Das ist die Runde, Digga. Nice. Nice, nice, nice. Weil ich habe gesehen, dass Chemnitz in der Nähe war. Und ich weiß, Chemnitz ist im Osten. Ich weiß nicht genau, wo Chemnitz ist eigentlich. Hier ist Chemnitz. Und da habe ich einfach gedacht, let's go. Letzte Runde. Bitte gönn eine gute Runde. Ja. Oh. Keine Ahnung, irgendwo im Süden, Augsburg oder sowas. Augsburg, machen wir Augsburg. Wenn das stimmt, dann raus. Es ist natürlich immer, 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 immer NRW, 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 immer. Es ist doch zum Kotzen. Meine Damen und Herren, wenn euch das Video gefallen hat, dann würde ich mich sehr über eine positive Wertung freuen und ein Abo. Küsschen.